Hallo Lieben, herzlich willkommen zurück zu meinem Kanal. Wir spielen heute im Sommer-Hit-Special das Lied Sweat, besser bekannt als Alalalalalong. Dieses Lied ist sowas von geeignet für Anfänger, denn mit den Akkorden C, A-Moll, F und G brauchen wir nur die üblichen Verdächtigen. Schauen wir sie uns trotzdem noch einmal an. Für den C-Akkord legen wir den Ringfinger in den dritten Mund der Ukulele unten auf die erste Saite. Für das A-Moll liegt der Mittelfinger im zweiten Mund der Ukulele oben auf der vierten Saite. Für das F kommt der Zeigefinger jetzt dazu in den ersten Mund der Ukulele auf die zweite Saite. Und wir brauchen ein G. Zeige und Mittelfinger wandern in den zweiten Mund der Ukulele. Der Mittelfinger liegt unten auf der ersten Saite, der Zeigefinger liegt auf der dritten Saite und der Ringfinger kommt dazu in den dritten Mund der Ukulele auf die zweite Saite. Mehr brauchen wir nicht. Schauen wir uns die Akkordreihenfolge einmal an. Auch die Akkordreihenfolge ist ganz, ganz einfach. Sie zieht sich nämlich durch das ganze Lied durch. Wir haben einen Takt C, einen Takt A-Moll, einen Takt F und einen Takt G. Danach beginnt es von vorne wieder C. Zum Schlagmuster. Ich würde euch nicht empfehlen, wenn ihr dazu singt, wirklich vier Abschläge für jeden Akkord zu spielen. Ich würde das Ganze runterbrechen und würde nur zwei Abschläge pro Akkord spielen. Also. Hysterisch. Ihr könnt natürlich auch Chucks einbauen, wenn ihr das möchtet. Wäre dann. Da könnt ihr so ein bisschen rumspielen, ein bisschen rumexperimentieren. Ich werde spielen. Schauen wir uns das Playalong einmal an. Spielen wir mal ein Refrain und eine Strophe. Alle weiteren Texte, also das komplette Lied, findet ihr natürlich auf meinen Patreon-Seiten und ich habe euch über den ganzen Text auch feinsäuberlich immer wieder die Akkorde drüber geschrieben. I've been watching you. Long, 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 long.
Auch dieses Lied ist bestens geeignet für jedes Lagerfeuer, denn seien wir mal ehrlich, alalalalalala singen können wir Deutschen besonders gut. Ich wünsche euch ganz viel Spaß mit diesem einfachen Sommerhit, habe natürlich noch rechts und links weitere Videos und wir sehen uns im nächsten Tutorial wieder. Bis dahin, tschüss!